Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Let's Play DayZ. Hier ist wieder euer Anulu. Hallo, heute mit dabei ist wieder unser Randleman, der Tinger hinter dem Eckeli. Hallo, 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 hallo. Hallo, hallo. Und natürlich wieder unser Repatch. Hallo, Repatch. Hallo miteinander. So, also, wir haben Tscherno überlebt. Zwei andere haben Schwein gehabt, haben sie überlebt. So, schau mal, was da kommt. Ah, hallo. Ui. Einfach so ungefragt, einfach so in die Aufnahme reinplatzen. Gib ihm noch einen. Frechheit. Ah, jetzt ist schon gut. Nein, ist schon gut, dass du schon verräumt hast. Sauhund. Sauhund. Nicht die Aufnahme stören. So, gut. So. Hat doch Hose verdient. Gut. Ich sehe aus wie der grösste Bandit, aber ich bin einfach keiner. Ich laufe einfach gerne so rum. So, ich würde sagen, wir ziehen Richtung Elektra, hey, Jungs. Jawohl. Auf geht's. Ich gehe mal voraus. He? Auf geht's. Der liegt auch, wie sich der auf der Stege mal reinziehen. Das Ragdoll-System, Mann. Ja, das funktioniert wunderbar. Der ist, wie heisst er? Der Mr. Fantastic, oder der Gummimann. Gummimann. Bist das du davor? Ja. Ja. Der kennt das Schleichwägli. Gell, ich hab so gedacht, dass ich hinter mir. Nein, Leitern oben, Leitern oben. Ah, schau da, siehst du? Da hätten wir wieder nichts gewusst vor einer Leiter, gell? Nein. Du hast schon Etternis flankiert und umgeladen. Wo ist jetzt der gekommen? Ja. Das kann gar nicht sein. Hure Cheater, Mann, der hat Speedhack. Zombie oder Spieler links von uns? Spieler, Bambi, links. Auf dem Feld, so wie ich laufe. Wir können mal Hallo sagen, oder? Ja, schon dran. Hello. Hello. Hallo. Hallo, mein Kleiner. Hallo. Hey, weißes T-Shirt, hallo. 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 Was? Wo ist denn der? Wo ist denn der? Was hat er gesagt? Der ist hinter der Mauer. Warte. Nimm auch die Hände hoch, wenn ihr mich beschützt vor dem Zombie. Okay. Hey, kein Problem, Alter. There we go. There we go. Alles klar? Alles klar? Was treibt ihr hier? Wir wollten eigentlich mal rüber nach Elektro. Wir waren da gerade in Tscherno, haben zwei Typen getroffen, die waren übertrieben komisch. Und dann dachten wir mal, da gehen wir mal weg. Ah, die waren. Okay. Also die töten wohl gerne Leute, oder wie? Ja, nee, keine Ahnung, die waren Bambis, aber da hat irgendwie nur einer gesprochen und nur so komisch und ja. Okay. Ah, verdammt. Ja, wie gesagt, ich wollte mich mit einem Kumpel hier in Tscherno treffen, der ist jetzt gerade hier gespawnt. Ach so, okay. Und ja, nein, ja, da schießt keiner auf dich, die sind jetzt gerade bei mir, die schießen mir. Ach so. Also der ist jetzt gerade neu gespawnt und der hört die Schüsse jetzt hier irgendwo in Tscherno und sagt so, da schießt einer auf mich. Ich so, nein. Ja, die Mosin hört man weit. Brauchst du noch irgendwas? Da hinten. Essen wäre nicht schlecht, Getränke kann ich mir irgendwo aus der Becke gleich holen. Also so Ah. Essen, Essen, gib ihnen. Jo. Vielleicht noch eine Weste oder so, das wäre natürlich ein Traum. Ah, keine Einführung. Ah, Weste haben wir leider keine über, aber ein, zwei Dosen und so können wir das sicher geben. Moment. Okay, danke. Ich hab gedroppt. Da Fisch auch noch. Da noch Rex, wenn du Bringt ihm brauchst. ein Tactical Shirt noch etwas? Auch nicht, hä? Doch. Mama. Schon, wenn du es nicht brauchst, ja. Wir haben noch ein Tactical Shirt, glaub. Warte mal. Wo haben wir's da? Keine Ahnung. Der Kumpel hat. Ich hab's gedroppt, ja, genau. Kein Ding. Keine Sache? Danke für die Starthilfe. Keine Sache. Haut rein. Viel Spaß. Viel Spaß. Jo, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. Oder? So, der hat jetzt wenigstens so super geredet und alles und die Hände aufgenommen. Es geht doch, es So ist geht gut, doch. ja. Ist doch alles in Ordnung, kein Problem. So kommt man auch Zeug über. Wieso nicht alle so? Genau, ja. Der hat jetzt so Freude gehabt, jetzt ein bisschen Starthilfe, der verreckt er auch nicht gut. Ja, voll. Das ist Ich habe ihm extra zwei Dosen gegeben, wenn der Kollege auch Fresh Spawn ist, dann kann er dem auch noch gleich eine abgeben, wenn er nicht gerade ein huere Egoist ist. Zwei Stück noch gerührt. Und immer noch etwa 10 Stück von uns. Ah, kein Problem. Du spawnst in der Nähe, kommst wieder raus. Und sobald er weg ist, frisst er ihn. Nein, geht ja noch nicht, aber. Ich hätte ihm eigentlich nur meine pinke Derringer können geben. Hey, ich hab dir noch eine Waffe. Willst du eine? Ja, klar, gerne. Da hat's da Magnum-Munition, Bananen und Summer Hunter Pants. Ja, ist die Ja, da hat es noch jens zu fressen. Ah, ich hätte ihm wirklich meine Derringer können geben. Das wäre jetzt so ein Gag gewesen. Ja, voll. Jetzt sollen, geben wir sie am nächsten. Heatpack hat es noch. Also der nächste, wenn wir noch einen treffen, der so freundlich reagiert und redet mit uns, Bambi, dann drücke ich sie die Finger, ja. Ey, das hure Headset ist fantastisch, Mann. Ich höre ganz genau an den Schritt, wo ihr seid. Nice. Ja, eigentlich nur ein paar bisschen bessere Sennheiser Kopfhörer. Also bessere, Das ja, tut's, glaub ich, auch Mittelklasse. schon. Das tut's auch schon. Passt. Du hörst mehr als genug gut, glaub ich. So wahrscheinlich sogar noch besser als meine. Ich habe so Gamer-Ding. Ja, ist inzwischen scheint es auch nicht mehr so. Also die Headsets sind schon die ziemlich meisten gut sind davon. Ja gut. Aber so Gamer-Dings sind oft ein bisschen überteuert für Qualität und so, oder? Sennheiser ist ja die andere Marke, wo du weißt, was hast, glaub ich. Also denke ich immer noch, weiß es nicht. Ja, sie haben mir empfohlen worden, also von dem Ja, her. definitiv gute Ware. Ja, bequem sehen sie auch aus, ja. Nicht so wie meiner. Ja, ich weiss nicht, ob meine Ohren zu gross sind oder die Kopfhörer zu klein, aber es tut mit der Zeit ein bisschen weh. Also, ja gut, das hast du bei fast allen Headsets, dass nach ein paar Stunden mache ich spürst. Bei mir ist es nur, wenn ich es falsch drauf tue, und sonst geht's. Sniperhügel vor uns, hä? Ah, aber dort hocken nicht allzu viel. Ist schwierig zum Treffen von dort. Ja, jetzt haben wir schon ein paar drauf auf dem Server. Wie voller? Ah, Ja. ein bisschen. Voll. I am rapidly warming up. Das ist gut, jetzt habe ich wenigstens wieder ein bisschen Platz. Oh, trinken da grad. Oh, was für eine fantastische Idee. Gehen wir schnell eine Runde baden. Hat jemand nachgeladen? Nachladen und Wasser trinken gleichzeitig macht er. Der eine Hand ist er am Nachladen, mit der anderen ist er am Wasser trinken. Ja, das funktioniert, ist das natürlich geil. Ah, lieg an. Wird so die im Bett hellen? Ja, will ich aber, er fängt die ganze Zeit an zu trinken, verdammt. Hör auf! Hör auf! Cancel Action. Ja. Krokodil. Wird das da dann nicht die Stuff ruiniert? Nein, bis jetzt ist noch nie etwas kaputt gegangen. Also beim Kollegen schon mal, aber bei mir irgendwie noch nie. Bin schon erstes Mal gebadet hat. Ja, ich habe mich letztes Mal auch ja, alles abgezogen und bin dann erst gebetelt. Nein, ich ziehe immer noch das T-Shirt und das in den Rucksack rein. Den Rest lasse ich, ja. Also schon wirklich hopp ist, kannst du die Handschuhe und die Kappe und so alles abziehen. I'm rapidly cooling off. Das ist so etwas Neues. Musst nach ein, zweimal running out of air, musst du grad raus, gell? Sonst nimmst du Schaden irgendwann. Okay. Nein, das ist jetzt zum Abkühlen, wenn du ins Wasser rein ist. Gut, gehen wir weiter. Ja. Eben wieder für ein Zeitchen Abkühlung. Ich sage dann mehr unten nachher. Okay. Ja, du siehst nachher. Also wenn ich so kalt habe, tue ich mir auch die Tarnen. Hey. Nein, ich will kalt. Ah, jetzt ist es halt weg, herrlich. Also jetzt bin ich dann nicht mehr, hat er jetzt gesehen, wo die Raincoat an grün. Okay. Dein Kopf sieht man von weitem. Dein Rucksack ist vor uns. Ja, einfach nur, dass ihr, ja, gut, ja. Echt, dass ihr informiert seid. Ja. Nicht, dass plötzlich heisst, da kommt einer, pang! Nein, ich würde dich nie so schnell schiessen. Nulu, Ja. hier bin ich gestern gesehen. Siehst du den Leuchtturm? Okay, ja. Sieht da im Hellen ganz anders aus. Ja, es ist ja so eine, ja, es ist ja Nacht gewesen, ja. Da ist etwas Schlimmes passiert dort, oder? Nein, wir Nein, haben eben gestern Abend nur nicht gefunden. Ich bin die ganze Zeit hier gespawnt, immer wieder hier. Ah, ist gut, bleib ich gerade ein bisschen nass. Wird er nicht gerade wieder hot. Wenn du wieder auf die Straße führen? Oder am Strand entlang? Die Straße ist auch ein bisschen die bessere Möglichkeit, dass wir jemanden treffen, oder was meinst du? Ja, darum. Randleman, musst du mal versuchen, dort das Loch zu schnacken. Nein, mach das nicht, da bin ich schon zweimal gestorben. Shit. Ah, hast du es schon probiert? Ja, verreckt. Aber bist du wie ein Saffli? Tust du gerne noch, wenn du einmal schon gestorben bist, noch ein zweites Mal probieren? Es kommt vor, ja. Ja, ich muss ja schauen, ob es wirklich wegen dem war, Ja, oder? oder etwas anderes, genau. Kann ich wenigstens definitiv sagen nachher. Ja. Probiere auch fast alles gegen zweimal. Also ja, es kommt darauf an, wie weh das es das erste Mal tut. Aber Ja, genau. Das ist doch der bei «Die lustige Welt der Tiere» etwa aus den 80er. Der schaut doch das Affli schaut unter den Das Stein, Ziel dann ist ist dort eine Schlange. Und nachher wird es ohnmächtig vor Schreck. Und dann wacht sie auf und schaut doch gerade einmal unter den Stein und wird gerade wieder ohnmächtig. Durch. Der geht ja x-mal schauen und geht wieder um. Ja, genau. Ja, ist wirklich geil. Mal schauen, auf was wir für Vögel in Elektro treffen. Elektro wird eher ballert im Moment. So in meinen letzten paar Besuchen, die ich da war. Okay. Kein einziger geredet. Wieder ein bisschen zur PvP-Zone geworden. Mhm. Aber ist ja gut, das ist Hammerstadt für PvP. Viel besser als Beresin. Aber jetzt auf diesem Server regnet es auch sehr wenig. He? Ja, generell regnet es sehr wenig im Moment. Also gestern, als wir unterwegs waren. Da. Also, kein Regen Gut, das war experimental gewesen. Das stimmt eigentlich. Ah, das hat wieder mehr da. Das hat nur geschifft. Ah, scheiße, Mann. Immer die Extremen, Mann. Machen mal irgendeine Balance zwischen etwas. Ey. Scheiße. Ja, und dann auch da nichts essen finden und nichts. Ja, das Aber ist eben, hässlich, darum ist es ja noch experimental, Ja, oder? gut, Das ja, wird alles noch gepatcht. Das ist Hoffentlich. Du wenig findest es nicht geil. Das ist eigentlich noch selten erlebt, dass wirklich ein extrem miese. Was nochmal? Das noch selten erlebt, dass wirklich ein extrem mieser Patch war, dass du nicht Ja, das mehr stimmt, Essen das und Trinken hast gefunden. Kurz Ist ist es mal so gewesen, aber nicht lange. Ja, es hat einen furchtbaren gegeben, was die Gänge zurück Das Ja, auch teleportiert, mit das dem ist ja. schrecklicher Käse. Ja. Hässlich gewesen, voll. Aber da ist schnell gepatcht gehabt. Ja, das stimmt. 2 Wochen, 1, 2 Wochen oder so. Dann sind wir noch so süchtig nach DayZ gewesen, dass wir die ganze Zeit wieder losgelaufen sind und dann haben sie es wieder zurückgeworfen. Manchmal stundenlang in der gleichen Stadt. Nein, also, Ja. Voll. Die haben kaum mehr aus der Stadt rausgelassen. Wieder je nachdem Häuser rein und dann bist du nicht mehr rausgekommen. Das ist ein Spawnpunkt hier. Hä? Da hat es überall Spawnpunkte unten. Ja. So ein bisschen Augen offen halten. Hä? Ah, hoppla, Entschuldigung. Ja, kein Problem. Gut. Und der andere hat gerade die Hänge hinter den Kopf genommen. Ja, das hast du gemerkt, das ist auch, muss eine Erfahrung nicht ein Einspieler sein. Hat du gesagt, halt mir den Zombie vom Haus. Ich nehme auch die Hänge auf und zack, ach, ja. Ja, voll. Definitiv kein Anfänger gewesen. Der Turbo Lukas. Das ist sicher ein Speedhacker, darum heisst der Turbo Lukas. Sicher der, unser Spieler zu lang noch. Also wenn der nächste kein Turbo-Patch heisst, dann weißt du, was ich am machen bin. Ah, ist in Ordnung. Also bis jetzt hier auf diesem Server noch kein einziger gelauert. Ja, Public leider schon zwei, drei. Noch nicht so viel bis jetzt, aber Ja, aber du suchst dir lieber einen öffentlichen Private Server, was sonst ein bisschen Leute getroffen hat, und tust dir dort halt einfach etwas aufbauen. Ja gut, ich spiele halt auch oft Ding, weißt du. Mir gibt's oft mal Ego-Session oder Bandit oder Kill-Session und so, man, das kannst du auf der Private Session nicht unbedingt machen. Ja, du kannst natürlich verschiedene Charakter, es gibt sicher Server, wo, weißt du, so neutrale, wo nichts steht. Ja gut, ja, stimmt. Dann kannst du zum Beispiel einen Banditencharakter machen auf einem anderen Server. Warte, warte, Gentleman. Auf einem anderen Server machst du irgendwie einen. Kommt noch Ja, ein da schnell zweiter, Mauer. links. Check da schnell, ob da jemand ist. Später, wenn es mal viele Leute auf dem Server regelmäßig hat, musst du in den Wäldern schauen, ob ich die Stash findest von Spielern. Ja. Das ist egal. Es wäre schon geil, mal ein Zelt finden von einem, der voll ist. Wenn ihr ein bisschen looten, oder? Ja, aber wir gehen nicht ins Krankenhaus. Es ist nicht das Gefährliche. Wir sind am anderen Ende von der Stadt. Da geht einer rein, wenn. Also, das ist nicht hier der Fire Station. Doch, da vorne, ja. Zombie. Ins Krankenhaus willst du nicht, aber in die Fire Station schon. Ja, der Fire Station hier bin ich noch nie gestorben. Da vorne zum Spieler, blauer Rucksack. Waffen auf dem Rücken. Ist gerade ins Krankenhaus rein oder rundum? Ich denke rein. Ich sehe ihn nicht auf der anderen Seite. Soll ich mal reden? Ja, voll. Lieb oder böse? Lieb, oder? Ja, der ist drin, der Zombie. Hello. Ins Krankenhaus rein. We are friendly. Hello. We are outside. Yes, I hear you. Friendly? Have you got a blood bag? Backpack? No, I got a backpack. I need some blood. Ah, blood. No, I don't think so. Hast du einen? Das bin ich. Was so? Das bin ich. Zombie, Achtung. Mach mal den Zombie halten. Gut. There we go. You got a black and white screen? Yeah. Ah, warte, sag mir, ich habe einen Saline-Bag. Ich gebe ihm den schon geschwind. Yeah, we have one, we have one, we have one. Also gib mal, gib mal. Ja, Moment. Are you alone? Are you alone? Yeah, I am. Okay. Anyone else in Electro? I don't think so. Alrighty. Bist du ein Zombie, bist du im Krankenhaus rein? Ja, das ist schräg. Irgendwie. Did it help a bit? Did it help a bit? A bit, yeah. Put some colour back in. Okay, you need anything like food, drinks or something? And I've got some food. That's it, really. But I got a knuckle duster that'll help me. Alright. New to this game, I am. You're new? You're new? Yeah. I only got it a couple of days ago. Oh, nice, okay. We met some other friendly guys in Cherno. It's the next town along the coast. Okay. Where can I get some weapons from? Warte, sag mir, ich habe eine. Yeah, we got one for you. Just a second. Oh, okay. Give him mal eine. Willst du mitnehmen? Ja, ich tu jetzt mitgeben. Wir sind Pinky Derringer. Aber sag ihm, please don't kill us, huh? With the great weapon. Ich höre seinen Kollegen im Teamspeaker reden. It's something, isn't it? I have ammo, one moment. Yeah. Hä? Er redet mit einem im Teamspeaker. Ja. No, that's not. Where is your friend? The one that you're talking to in Teamspeak. That's my little brother next to me. Oh, okay, alrighty then. Who he's talking to. Lassen wir jetzt hier, was machen Ja. Ja. Can I follow you guys? Wir? Nehmen wir ihn mit, oder? Ja. Nein, komm, wir sollen allein gehen. Ah, sorry, we're up to something, but have a good time, mate. We gotta go. Alright, Have fun with your gun, mate. Don't underestimate it. On the head, if you shoot in the head, it's deadly. Oh, be careful. Oh, be careful. Survived the shot. There you go. There you go. Sorry, I got him. Thank you for that. No worries. See ya, man. Have a good time. Bye, have a nice journey. Bye, bye. Bye, bye. Killing another zombie, don't worry. There you go. There you go. Bye bye. Bye bye. Er hat auch müssen lachen. Genau so etwas habe ich jetzt gedacht, gehofft, dass er wenigstens muss lachen, wenn er einen Pinky Derringer hergeht. Ja. Nice. Aber ja, Das ist jetzt gut gewesen. Das ist nicht zu unterschätzen. Das ist sicher seine erste Waffe, die er überhaupt hat in diesem Spiel. Ja, ich glaube, der hat etwas anderes erwartet, als er mich gefragt hat. Aber ist okay. Ja, immerhin. Also. Ja. Ich hätte sogar noch mehr Mund gehabt, habe ich nicht gemerkt. Zombie hinter uns. Alright. Geil. Ja, das war jetzt eine lustige Begegnung gewesen. Ja, voll. Das erste Mal im Spiel, oder was? Nein, seit ein paar Tagen hat er gesagt. Okay. Aber check ist noch nicht. Boah, da hagelt es gerade wieder Zombies. Jetzt habe ich den Patch verloren. Ah, hinter uns. Ah, ich glaube, Zombies schlecht. Nein, haben wir noch einem können eine Freude machen und Pinky Derringer schenken. Ey, der scheiß Zombie überlebt sogar Ding, überlebt sogar einen Brustschuss mit dem Mosin, höhere Brust. Oh, hinter kommt noch eine Scheine, nehmen wir das schon geschwind. Wirklich schon fast Kopfschuss machen. Ui. Manchmal. Hm? Ja, manchmal bringe ich sie nicht, breche ich es einfach nicht. Aha. Immer schön andrücken zu den Zombies. Jede Richtung. Feuerwehrstation, wollen wir schauen oder weiter? Ja, vielleicht finden wir Feuerwehruniformzeug da. Ja, das ist möglich. Ich höre schon wieder Zombie. Ja, kommt schon wieder. Oh, da ist laut. Oh, bei mir ist die Tür noch zu. Jetzt ist es laut. Ja, auch ein Riesen, der sinkt. Da hat einen Health Pack. Heat Packs, aufgewärmte. Seid ihr die Türen rein? Mir Ja, ist voll. die zu. Ich kann die nicht Ja, durch. das habe ich auch schon gehabt, letztes. Das habe ich auch schon gehabt. Ja, die eine ist geschlossen. Beide sind geschlossen, bis auf die letzte. Die geht bei der Stege ist offen. Nein, ich bin noch außerhalb. Die ist mir zu gewesen. Schau da das Heatpack, wenn du willst. Ah, habe ich Aber schon nicht. eins. Gehen wir weiter, nicht der Haufen. Anschauen. Oh, da ist wieder ein Zombie am Gurgeln. Ja. Das hat grusig getönt. Da ist wieder ein Zombie am Gurgeln. Ja. Fand ich besser sein. So. Der steht vielleicht auf Zahnpflege und tut sich glaub, vor dem Fressen noch, tut er noch ein bisschen gurgeln. Zwei Burlap Sacks. So. Ey, wie kannst du jetzt schon wieder draussen sein? Du bist doch jetzt gerade im Haus drin gewesen. Ich bin ein schneller, Hure Siech. schneller Pföderi. Boah, wer redet da? Ich nicht. Hör irgendetwas reden? Zombie kommt da gerade. Ich nehme den. Ah, machst du? Okay, gut. Wo will er jetzt her? Er Oh, kommt zu dir. der hat mich gern. Oh, Patch. Uah. Immer noch nicht tot, der Jetzt. Kind. Bin noch bald in die Axt reingelaufen. Ja, ich auch. So, und schon sind wir wieder angekommen beim Ende von einer Folge hier in der Welt von DayZ. Dass wir wenigstens noch ein bisschen freundliche Leute getroffen haben, ja noch einem können Freude machen mit ihrer pinken Derringer. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Der Repatch oder der Randleman. Lanala, merci sagen. Tschüss zusammen, euer Nulu.